Moin. Ich habe hier eine neue Handyhalterung. Das mit der alten ist ein bisschen ein Problem, weil die direkt in der Sonne ist. Und na egal, es geht heute nicht um die Handyhalterung, sondern ums Auto. Ich war nämlich in der Werkstatt und weiß, was im Auto fehlt, was gemacht werden muss. Und was genau erzähle ich gleich. Allerdings habe ich noch ein paar Sachen zu erledigen. Denn ich muss Sperrmüll wegbringen, einen riesen Karton, sehr kleiner irgendwie. Und ich will mal zum Baumarkt. Also, auf geht's. Ja, na das war doch mal, ich sag mal, erfolgreich. Also ja, doch, erfolgreicher Tag, weil ich habe den Müll weggebracht, der war schon, also Müll, das war Kram vom Balkon. Dieser Riesenkarton, der war wirklich eine Qual. Und ja, ich habe jetzt hier den Rest vom Tisch lackiert, lasiert. Von daher würde ich sagen, der Tag war erfolgreich. Allerdings, der eigentliche Grund fürs Video war ja die Nachricht über den Ausgang der Inspektion. Ich nenne das mal Inspektion. Ich brauche dafür erstmal ein Bier. Übrigens weiterhin alkoholfrei. Ich war mit dem Auto vorher schon mal in der Garage, also bei einem Werkstattmensch. Und irgendwie haben wir da nichts gehört. Es gab keine Geräusche, wie das ist, dieser Vorführeffekt. Und ja, bin ich halt noch weitergefahren. Die Geräusche wurden immer mehr. Es hat sich bewahrheitet, es wurde wahr. Es ist die Antriebswelle. Ärgerlich. Wir haben eine Testfahrt gemacht und auch das Auto mal irgendwie auf so eine Hebebühne gehoben. Ich kenne mich ja nicht so aus mit Autos, aber da ist so eine Manschette und die hängt einfach so drin wie so ein riesengroßer Joghurtbecher, da irgendwie, mit dem man irgendwie eine kleine Fliege fängt. Also riesengroß und das schwabbelt da so rum. Ich kenne die genauen Zusammenhänge nicht, aber auf jeden Fall ist die Antriebswelle jetzt dadurch irgendwie in Mitleidenschaft gezogen worden. Und was soll ich sagen, man kann auch ein bisschen weiterfahren, meint er. Irgendwann ist man halt nur an dem Punkt, wo sich das irgendwie noch dreht und nicht mal reingreift. Zu dem Punkt will ich noch nicht kommen, deswegen lasse ich das mal machen demnächst. Ja, kostet ein paar Mark. Aber das Gute ist ja, ich habe eine Nebenkostenabrechnung wiederbekommen, also eine Gutschrift. Plan war eigentlich dann, dass ich das damit bezahle und für den Rest kaufe ich mir irgendwie ein Eis oder so. Dummerweise kostet das halt auch ein bisschen mehr. Aber naja, so ist es eben. Wenn man sich so ein älteres Auto kauft, kostet es halt mal Geld. Aber dann ist es halt fertig und ich kann im Sommer damit auch irgendwie losfahren und bleib halt nicht irgendwo stehen und muss da irgendwie irgendwo an der Straße verhungern. Wäre doof. Oh, gutes Stichwort. Ich habe Hunger und ich lasse mir natürlich durch die Nachricht den Tag nicht versauen und koche mir erstmal was. Weil es ist hier halt wunderschön in der freien Natur, in der Nähe von Wismar, am Rande von Wismar im Prinzip. Wunderschöner Platz hier. Ich werde mal was kochen, ne? Das ist heute meine Kochgelegenheit mitten im Grün, habe ich auch schon erwähnt. Was gibt es heute? Heute gibt es eigentlich auch nur irgendwelche Reste. Das heißt Reste, ich habe so eine Art Gemüsepfanne mal gegessen. Oder, ja, das ist der Rest und so einen veganen Bratklopps. Ich bin ja kein Veganer, aber es war vegan, wie auch immer.
Ich dachte, ich hätte die Pfanne ausgewaschen, aber irgendwie ja, staubt die im Auto ein. Deswegen kurz mal etwas alkoholfreies Bier in die Pfanne. Am Auswischen. Fertig. Kleiner Pro-Tipp von mir. Da ist irgend so ein blöder Flieger, der mich irgendwie stört. Meine Ruhe, meine Kochruhe stört da. Irgend so ein Segelflugzeug. Irgend so ein Flugzeug von irgendeinem reichen Typen. Oder von einer reichen Typin. Wenn das eine reiche Typin ist, bitte mal melden bei mir. Ich hätte auch gerne so ein Flugzeug. Weil hat auch nur irgendwie Chemtrails gestreut. Das Essen brutzelt und jetzt fällt mir wieder ein, ich habe weder einen vernünftigen Teller dabei, noch Besteck. Also irgendwie muss ich mir langsam mal so was kaufen. Das geht ja so nicht weiter. Das ist hier eine ganz normale, einfache Bauerngemüsepfanne, heißt das, glaube ich. Ganz simpel. Ist schon fertig. Geht super schnell und hat irgendwie so gut wie gar keine Kalorien. So, ich werde jetzt was essen. Kamera lasse ich aus, selbstverständlich. Und dann erzähle ich noch was zum Lack. Da muss ich noch so ein kleines Update nachreichen. Aber bis gleich. Kurzes Update zum Lack. Da hatten ja ein paar gefragt, also auf YouTube und auch privat, was mit dem Lack ist. Na, ich würde sagen, ich mache das nicht nochmal. Oder wenn, dann vielleicht richtig. Ich habe ja so einen 2-in-1 Lack genommen. Das heißt Grundierung ja inklusive. Aber irgendwie, also nicht, dachte ich, einmal anmalen reicht. Nö, reicht nicht. Zumindest bei mir nicht. Also der ist nicht so kratzsicher, wie ich dachte oder wie ich gehofft habe. Ich habe halt ein paar Stellen, wo ich nur leicht irgendwo mal gegengekommen bin. Mit einem Koffer oder was auch immer. Jetzt geht die Sonne gerade ein bisschen weg, das ist besser vom Licht. Würde ich es nochmal machen? Nein. Würde ich es ein zweites Mal machen? Definitiv. Moment. Also ich würde es nicht nochmal machen. Aber ich muss es ein zweites Mal machen, damit das endlich hält. Und auch wenn das irgendwie seidenmatt ist, es glänzt, das gefällt mir nicht so gut, aber ja, ist halt so. Mein Gott, der ganze Umbau ist irgendwie amateurhaft, was okay ist. Von daher passt das schon. Das dazu. Das Auto geht jetzt in ich glaube nächste Woche in die Werkstatt. Dann bekomme ich halt eine neue Antriebswelle und wenn das fertig ist, gibt es mal wieder ein neues Video zum Auto und bis dahin erstmal irgendwelche andere Sachen. Ich trinke jetzt erstmal den Rest von meinem alkoholfreien Flens aus und dann fahre ich nach Hause und genieße den Abend. Danke fürs Einschalten, viel Spaß noch, einen wunderschönen, was auch immer Tag heute ist und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ja, war schon alle, scheiße. Was passiert, wenn man die Szenen 3-4 Mal dreht und jedes Mal einen Schluck nimmt? Naja, okay, tschüss.